Je devrais m'occuper de la Oh, vieille dame. grandmother, what big ears you have. All the better to hear you with. Oh, grandmother, what big eyes you have. All the better to see you with. Oh, grandmother, what big hands you have. All the better to grab you with. Oh, grandmother, what a horribly big mouth you have. All the better to eat you with. That's this snoring. Possibly Granny. Ei, I should Großmutter, was hast du für große Ohren? Dass ich die besser hören kann. Ei, Großmutter, was hast du für große Augen? Dass ich dich besser sehen kann. Ei, Großmutter, was hast du für große Hände? Dass ich dich besser packen kann. Aber, Großmutter, was hast du für ein entsetzlich großes Maul? Dass ich dich besser fressen kann. Potzblitz. Das kann doch unmöglich das Großmütterchen sein. Oh, grand-mère, comme tu as de grandes oreilles. C'est pour mieux t'entendre. On va dire toi. Oh, grand-mère, comme tu as de grands yeux. C'est pour mieux te voir. Oh, grand-mère, comme tu as de grandes mains. C'est pour mieux t'étreindre. Mais, grand-mère, comme tu as une horrible et grande bouche. C'est pour mieux te manger. Potzblitz. Wo kommt denn dieses Schnarchen her? Das kann doch unmöglich das Großmütterchen sein. Ich glaube, ich muss mal nach der alten Dame sehen. Sacre bleu. Tout ce renflement vient-il? Cela ne saurait être la mamie. Je devrais m'occuper de la vieille dame. Zounds! Where does this snoring come from? That can't possibly be Granny. I should check on the old lady. Ei, Großmutter, was hast du für große Ohren? Dass ich dich besser hören kann. Zounds! Where does this snoring Ei, come Großmutter, was hast du für große Augen? from? Dass ich dich besser sehen I should check on the old lady. Ei, Großmutter, was hast du für große Hände? dass ich dich besser packen kann. Aber, Großmutter, was hast du für ein entsetzlich großes Maul? Dass ich dich besser fressen kann. Sacre bleu! D'où ce renflement vient-il? Cela ne saurait être la mamie. Je devrais m'occuper de la vieille dame.